Musik Jahresringe, Bäume, die ins Auge fallen. Ein Park mit alten Bäumen umgibt das Schloss Schlettau. Eine mächtige Winterlinde sticht aus dem Baumbestand besonders hervor. Sie wird deshalb auch Schlosslinde bezeichnet. Laut einem Schild direkt am Baum hat sie etwa sieben Jahrhunderte der lange währenden Geschichte des Schlosses von der Adelsburg zum Baudenkmal begleitet. Der Stamm hat in Augenhöhe einen beachtlichen Umfang und teilt sich dann auf, sodass die Schlosslinde eine beachtliche Krone besitzt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017